Frühling ist wiedergekommen. Die Erde ist wie ein Kind, das Gedichte weiß. Viele, oh viele! Für die Beschwerde langen Lernens bekommt sie den Preis. Streng war ihr Lehrer. Wir mochten das Weiße an dem Barte des alten Manns. Nun, wie das Grüne das Blaue heiße, dürfen wir fragen. Sie kann's, sie kann's. Erde, die frei hat, du glückliche, spiele nun mit den Kindern. Wir wollen dich fangen, fröhliche Erde. Dem Frohsten gelingt's. Oh, was der Lehrer sie lehrte, daß viele! Und was gedruckt steht in Wurzeln und langen, schwierigen Stämmen. Sie singt's, sie singt's. Frühling ist wiedergekommen. Die Erde ist wie ein Kind, das Gedichte weiß. Viele, oh viele! Wenn die Erde im Frühling mit einem Kind, das Gedichte aufsagen kann, verglichen wird, ist das ein reizvoller Kontrast zwischen dem ganz großen Alten, der Boden, der alles hervorbringt, und dem kleinen Frischen, das eifrige Kind. Für die Beschwerde langen Lernens bekommt sie den Preis. Schon in der zweiten Hälfte der Strophe wird ganz beiseite gewischt, daß es sich doch nur um einen Vergleich handelt. Es wird weiter erzählt, als wenn die Erde dieses Kind selber wäre, das die Auszeichnung für seinen Fleiß bekommt. Streng war ihr Lehrer. Wir mochten das Weiße an dem Bart des alten Manns. Der strenge Lehrer ist aufgrund des Weißen am Bart unschwer als der Winter zu erkennen. Nun, wie das Grüne, das Blaue, Heiße, dürfen wir fragen. Sieh kann's, sieh kann's. So, wie das Kind das Gelernte abrufen kann, bringt die Erde jetzt die Farbenpracht des Frühlings hervor. Erde, die frei hat, du glückliche Spiele, nun mit den Kindern. Wir wollen dich fangen, fröhliche Erde. Dem Frohsten gelingt's. Die Erde jetzt als Kind, das nach einem erfolgreichen Schultag frei hat. Und echte Kinder sind es jetzt, die die Erde mitspielen lassen, indem sie im Frühling auf ihr ihre Spiele austragen. Der Frohste, der die Erde fangen kann, ist der, der vom Frühlingsgefühl berauscht, der Erde für den Frühling besonders dankt. Oh, was der Lehrer, sie lehrte das Viele, und was gedruckt steht in Wurzeln und langen, schwierigen Stämmen. Sieh singt's, sieh singt's. Eine wunderschöne Verquickung von Begriffen aus trockenem Schulstoff. Wurzeln ziehen, Wortstämme lernen, mit den Ursprungsbedeutungen. Die Erde bezieht aus den Wurzeln und den Stämmen ihr Vermögen, neues Leben in die winterlichen Bäume und Sträucher zu bringen. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020